Steiermark, da bin ich her. There's a fire burning out on the street. I can't bear the heat. You claim it was my fault, but I know it was you still hiding the truth. You stupid boy don't know that law always wins. They already broke open the door, so don't ignore that jail is the only way. All your sins. Grüß dich zurück zu Generation Zero und dem zweiten Anlauf, dass wir hier rüber in Richtung Festung Torsberga kommen. Man könnte ja intelligenterweise, ein intelligenter Mensch würde das machen, der würde hier entlang rübergehen. Ich für meinen Teil möchte aber etwas leveln nebenbei her für später. Und wir werden uns wieder in diese Richtung begeben. Und wenn du genau schaust, da spielt sich was an. Und genau dort werden wir jetzt einimarschieren. Was ist da? Ich hab leider kein Fernglasl dabei. Drum müssen wir uns so ein bissl aushelfen und behelfen. Bevor wir aber losziehen, werden wir die Fertigkeitenpunkt vergeben, diesen einen, den wir haben. Und zwar, es gibt für mich jetzt eh nur mehr zwei Stränge, die mir runtergängen. Entweder da anfangen oder da anfangen. Ich hätt gesagt, da unser Mädel relativ behäbig ist, werden wir da anfangen. Nachladetempo. Run and Gun, Panzerung, Panzerungsschaden und so weiter und so fort. Und das werden wir jetzt bis Level 31 immer so im Abwechseln machen, weißt? Genau. Gut, probieren wir's nochmal. Ja, genau. Naja, Freud hab ich damit. Wurscht. Aber es war relativ überraschend in der letzten Aufnahme. Ich hab jetzt aber nicht ausgeloggt, gell, nur dass du Bescheid weißt. Ich bin jetzt nur schnell rübergesprungen nach Steinhaga, hab alles ausgekramt, hab das Mädel umgebaut in der Ausrüstung. Sie hat jetzt ein bissl mehr mit, zur Vorsicht. Und da auch noch ein bissl mehr mit. Und jetzt, da sind wir auch für einen Tank gewappnet, der da noch irgendwo herumexistieren sollte. Das werden wir gleich sehen. Die Garage, da haben wir nicht reingeschaut, oder? Weiß ich jetzt gar nicht. Nö. Jawohl, eine diebische Elster war da unterwegs. Genau. Na, sehr fein, hörst du. Kurzen Augenblick. Wir haben da noch die AI oder AL, ist mir auch wurscht. Da haben wir 1400 dabei. Und 125 Panzer. Die werden wir auch noch zusammenkriegen irgendwie. Ich tu gleich mal alles nochmal durchschauen. Ja, passt da. Gleich mal alles nachladen. Damit wir jetzt überall, wo wir jetzt hingängen, ein volles Magazin haben, und mit ihr fangen wir an. Genau. Aber noch einmal kriegen wir die nicht so unvorbereitet. Da laufst du diese Straße lang, denkst nichts Böses. Kommt auch schon ein Harvester um die Ecke gedröhnt. So. Nur würde es mich jetzt mal interessieren. Was da noch so am Herumexistieren ist. Na logisch, FNIX. Und ein Tank. Ich bin mir jetzt hundertprozentig sicher, sobald wir ihn andübeln, also mit der Notsignalfackel, mit der selbstklebenden, sobald wir ihn andübeln, haben wir gleich die ganze Welt wieder hinter uns. Oder gegen uns. Oder wie du das auch immer nennen willst. Das ist Ansichtssache, gell? Darfst du ein bissel spielen, du Trottel? War das? Ja. Mal schauen, ob mein Plan aufgeht. Meine Idee. Es ist im Prinzip kein Plan, es ist eine Idee. Da, du Lümmel, du Schöner, du. Apokalypse, Scheiße. Kruzifix, du. Hab ich irgendwo was zum Verstecken? Na, wie immer nicht. Aha. Was hab ich da versprochen? Sobald ich ihn andübel, hab ich die ganze Welt gegen mich. Ah! Wisst was? Spielt's ein bissel, ihr Trottel. Ich liebe diese Fackelorgie, ehrlich. Na, schalt um, Depperter. Ich glaub, da oben könnten wir uns verstecken. Weil Apokalypse ist immer so eine Geschichte, gell? Kruzifix, jetzt ist die Raketen durchgegangen. Hui! Zentralnervensystem. Hau, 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 hau. Hoppala! Hallo! Zentralnervensystem. Bist du deppert? Alter, schau dir das an, hörst du? Mir jetzt wurscht. So. Ah, das war jetzt ganz schlau von mir. Na egal. 7. Hier bin ich, du Affe. Na, hat der Zoowärter dich wieder zum Spielen rausgelassen, hä? Da. Ja, der is net so dumm. Na, der is noch dümmer, wie er ausschaut. Ich liebe diese Waffe, mit der kann ich am besten aus der Hüfte ausschießen. Also, wir suchen da oben wieder a Deckung, genau. Was hab ich noch mit? 50 Raketen, das wird wohl reichen, oder? Außer ich versag wieder mal. Bist du deppert. Ja. Jetzt hammer en eh gleich. Was is da unten? Jetzt hammer en. Schön. Wieder mal ein bissel Raketen sparen. Danke. Aber ich hör was, es spawnt irgendwas Großes. Ja, weil nämlich dahinter kommen jedes Mal, wenn ich spiel, so komisch ruckelt, dann spawnt in der Nähe irgendwas Großes. Aha, da bin ich, du Affe. Eigentlich hätt ich sagen sollen, du Hund. Mhm. Dann is es auch geschlechtlich richtig. Na ja, gut. Danke. So, wo liegen denn da jetzt noch ein paar Trümmer umetum? Ja, ja, ich geh gleich zum Harvester. Das is a FNIX-reiche Gegend, ha? Also, ich nemm eam gleich mit. Wow. Ja. Hat sich ausgezahlt. Und diesen Bug, oder was es auch immer sein soll, dieses Feature, das is ja auch für den Arsch. Warum das Spiel immer glaubt, dass du die Waffen nimmst, was das Spiel glaubt, das kapier ich net. Aber jetzt ab in die Festung Tor Berga. Weil wir haben auch eine kleine Rechnung zu begleichen. BZW. Ah! Ich weiß schon, was das ist. Ha, ha, ha. Wir haben's ja noch nicht mal getriggert, also weg damit. Ja, genau. Wo is jetzt eigentlich dieser Rivale? Dieser Eumel, also der is da weiter herunten, den werden wir wahrscheinlich beim Leuchtturm treffen. Genau. Nehmen wir mit. Wenn ich jetzt nur wüsste, wo ich hätte hingehen müsste. Ja, naja. Das is halt immer so e Sache, gell? Früher einmal hätt ma gesagt: „Hörst, Alter, wennst net weißt, wo du hin musst, dann lass es. Dass du dich net blamierst.“ Na nix da, gschiss di, gscheiß di, hörst. 100 Erfahrungspunkte, ah, du bist ja geil. Ein geiler Lümmel, du. Da gibt's a sehr interessante Nebenmission beim FNX Rising Update. Die is wirklich komisch. Ich mein, komisch is übertrieben. Aber sie is sehr unterhaltsam. Ja, da is der Tank, wie ich befürchtet hab. Na gut, dann kriegst heit an Tank aa noch. Na, hab ich's damals schon gehabt, aus Kampf geflohen. Mei, super. Oh. Mädel, ich hau di gleich, ich leg di gleich übers Knie. Oh. Aber an das kann ich mich nicht erinnern. Sin das diese FNIX-Basen, was da jetzt da nei ins Spiel kommen sin, oder was? Naja, reges Treiben. Weißt, es wäre ja, ich weiß ja ungefähr, auf was für einer Basis dieses ganze Malheur basiert, gell? Es wäre unfair, denjenigen jetzt einen kompletten Story-Spoiler zu machen, warum und wieso das Ganze. Was is das? Das war aber vorher noch net da. Aber ich glaub, dass das alles mit diesem komischen FNIX-Update einerkommen is. Mit diesen Base-Building-Grützen-Kack da. Mit diesem Base Assault Schleim. Heller Backen, Hochsicherheitsgefängnis. Hä? Haben die vielleicht doch mehr Story inkludiert, als wie ich geglaubt hab? Aber was is da drinnen? BZW? Harvester. Dann da hinten unten irgendwo is a Tank. Vielleicht steckt ja doch mehr Tiefe drin, wie ich geglaubt hab. Man, ich lass mich gern vom Gegenteil überzeugen. Da ich mittlerweile prinzipiell ein Mensch bin, der eigentlich nur das glaubt, was er sieht. Aber jetzt stellt sich nur die große Frage: Wenn ich das jetzt stürm, was kommt da auf mich zu? Das wird jetzt interessant. Allerdings, wird die Lage eh net besser. Aa net durch den Tank, der was da hinten umetum strawanzelt. Wie is ma da einikommen in diese Festung? Und was is da Hochsicherheitsgefängnis? Kapier ich net. Also wie du siehst, auch bei den Maschinen hast du a gewisse Rangordnung. Okay, wir werden das jetzt anders machen. Puh. Nehmen wir beides mit. Es kann uns jetzt halt nur passieren, sobald wir in diese komische Basis da jetzt eindringen, in die Festung, und uns mit dem Tank anlegen. Den Tank müssen wir jetzt loswerden. Da bleibt uns jetzt nix anderes über. Scheiße. Los geht's. Ab in den Kampf. Na, brauchen wir nicht. Mich wundert, dass der Tank noch nicht nervös ist. Na, hopp auf wieder, Depperte. Wo war der Hund jetzt? Ja, haben wir gleich zwei Tanks vor uns. Ja. Kleine texanische Feigen, du. Jetzt trau di was. Ja. Also zweiter Tank, gut zu wissen. Aber ich will zuerst die Tanks loswerden, bevor ich mich weiter ins Festungsinnere begib, weißt? Schau dir den Bastard an, jetzt dreht er wieder um. Weißt, das sind die Momente, wo das Spiel am meisten Laune macht, ehrlich. Kruzifix, Alter. Wieso schießt der andere Tank? Tu ich mir nix. Aber jetzt ja denken, ich misch mich halt einfach einmal ein. Ah, jetzt weiß ich, was er vorhat. Scheiße. Haha. Jetzt hat er mich aber gehabt. Der Kleine. Der kleine Racker. Komm her. Und diesen kleinen Racker, den ich meine, nennt sich Tucker. Hahaha. Kuckuck. Ha! Haha. Haben wir aber noch einen Tank vor uns. Das wird noch lustiger. So, was haben wir da noch zur Auswahl? Ja, ein bissel gepanzerte. Panzerbrechende, das ist immer gut. So. Bei dem Spiel kannst du auch wirklich sagen, wenn's mal hell wird, kannst du wirklich sagen: „Wir hatten die ganze Nacht gekämpft.“ Ich such grad den Granatwerfer, einen anderen. Hoppala. Na, schauen wir mal, was er dabei hat. 12 Brandbeschleuniger, immer gut. Den kannst du halten, den Scheiß. Bevor ich da zur rachsüchtigen Wütsau werd. Da is ja meistens aa immer guter Loot herinnen. Panzerbrechend, immer geil. Immer geil. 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 Nit geil. Und was is da? Könne ma mitnemme, könne ma aa mitnemme. Sehr gut. Klar. Kruzifix da! Alter, das Spiel hat schon so viel. Na. Der Tank dreht am Rad, das ist doch schön. Na, net hängen bleiben, Mädel. Schau, das sind so Bugs und so. Alles für den Hugo, braucht kein Schwein, ehrlich. Was haben wir? Da is er, dich hab ich gesucht. Okay. Da müssen wir wechseln. Ah, da haben wir aa nimmer viel Panzerbrechende herinnen. Is wurscht. Für das, was ich brauch, reicht's. Wir müssen sterben. Dann is der mal das geringste Problem, weißt? So, komm her. Sehr gut. Jetzt können wir uns da etwaig mal ein bissl freier bewegen, weißt? Außer er kommt jetzt mit der Druckwelle. Warte mal ganz kurz. Auf 6, okay. Haha, jetzt steht er da und weiß net, was er tun soll, der Arme. Hab ich noch eine? Eine hab ich noch. Ah, da hab ich sogar noch zwa. Sehr gut. Mir werren jetzt mal schauen, dass mir einmal aufs Knie gangen. Wenn das net hiehaut. Super.